Ich bin im Herz der Schöpfung verankert und ich öffne mein Herz für alles Leben, für Mutter Erde, für den geliebten Wald, den See, für Sonne, Mond und Sterne. Für dich und mich, für alle Emotionen und Gefühle, für Licht und Schatten. Ich liebe das Leben, ich liebe das Dasein. Ich liebe dich und ich liebe mich. Ich liebe die Vögel, alle Tiere um mich herum, alle Wesenheiten, den Wind, der mich streichelt. Ich bin wie diese schöne Raupe, die sich von Herzen wünscht, ein schillernder, bunter Schmetterling zu werden. Diese Raupe, die Alleinkraft ihrer Gedanken, das wird, was sie sich wünscht, was sie in ihren Träumen vor sich sieht, Tag und Nacht. Da spielt es keine Rolle, ob andere Raupen ihrer Art ein unscheinbarer, grauer Nachtfalter werden. Nein, sie wird der bunte Schmetterling in Blau, Lila, Rot, Orange, Gelb und Grün. Der schönste Schmetterling, der wiederum so viele Herzen, so viele Seelen erfreut. Dieser wunderbare Schmetterling schwingt sich in die Lüfte, schwingt sich hin zu dir und umfängt dein ganzes Wesen, geliebte Seele. Öffne dich für dieses Wunder. Öffne dich für dich selbst, deine Träume und Visionen. Für das Leben, für die Liebe. Für das Leben, für die Liebe. Für das Leben, für die Liebe. Für das Leben. Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020